Guat? Ja. Zwei Fenster zum Hineinschauen. Wartet mal kurz. Ich will den Typ bauen, der aufgefressen wird. Ich glaube, ja, er wird. Er hat doch gar keine Brille angehabt. Er hat einen Hut angehabt. Bisschen lieblich. Oder nein, er hat doch grau angehabt. Er hat doch alles grau gehabt, oder? Was hat seine Hände? Grau, grau, grau. Hey, dit ist etwas. Schatz. Und ich denke, das wäre fast von der Und 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Das wär's. Ciao.